Ciao Leute und willkommen auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Ja, wir zocken wieder mal Survival Games auf der Survival Games 6 Map, so wie ich weiß, genau. Und es ist abgegangen, ja, da habe ich nichts gekriegt. Ihr merken es vielleicht, ich rede nach. Mann, wieso? Wieso? Ja, das ist ein bisschen tragisch, würde man so sagen. Ein neues, schönes Stammmikrofon habe ich nicht gecheckt, dass ich stumm hatte. Ist doch schön, ist doch schön. Ein Kollege nebendran hat gesagt etwas anderes. Das habe ich auch gerade dort vor so geschnurrt. Und ja, eben. Ich bin neu auf dieser Map und eben mit dem habe ich noch nichts gefunden. Bin ein bisschen orientierungslos, würde ich jetzt mal so sagen. Da habe ich auch Schwein gehabt, Mann, Scheiße. Wäre ich fast runtergeflogen. Und ein Glück gehabt, ja, ist ein bisschen eine längere Folge, ist doch schön. Ich werde jetzt auch nicht zu viel verraten, was passiert. Sondern ja, schießt mir jetzt gerade ein bisschen an. Muss ich halt noch nachreden. Weil es eine gute Runde war. Und ja, ist halt ein bisschen schade, aber ist jetzt nicht so schlimm. Den haben wir, glaub, zum Glück nicht gesehen oder haben mich nicht angreifen. Ist doch schön. Da habe ich unnötiges Zeug gefunden. Circa. Und eben sonst, eben mit dem Quake Craft habe ich jetzt gerade zwei rausgebracht. Macht es recht Laune, macht ur Laune. Nicht einmal reizt ein bisschen, wenn man ein bisschen, ja, wie heisst, wenn man ein bisschen scheiße dran ist. Und dann, ja, ist nicht immer so witzig, wenn immer der Gleiche nimmt und immer so fehlt. Aber mal, ich habe das Gefühl, es fehlt und man kann einfach nicht tschüss, egal. Ist gleich ein geiles Game und bei den Hunger Games kann das ja zum Glück nicht passieren. Also von dem her ist es ein bisschen angenehmer. Und eben mal auch nicht, wenn man gerade verreckt, ist auch nicht so geil. Und ja, was ist viel passiert? Ist nicht viel passiert. Alles noch gleich auf dem Kanal eben. Das Quakecraft ist ein neues Projekt, das werde ich auch immer wieder hochladen. 3 Tage, 2 Tage. Ja, jetzt mal schauen, wie es weitergeht, wenn ich in der Schule wieder habe. Wenn ich Schule wieder habe. Und sonst gibt es nichts Neues. Zeigen wir mal. Ding ist. Ja, Black Ops 2 muss echt wieder mal kommen. In der Zeit habe ich gerade ein bisschen keinen Bock auf Black Ops 2. Ich weiß auch nicht, wieso. Es habe ein paar schlechte Runden gehabt und so. Es bumst mich richtig an, wenn ich es so darf sagen, Mann. Nein, es macht auf keine Laune mehr wegen dem Zocken. Jetzt ein bisschen mehr Minecraft wieder. Auch mit Kollegen und so. Und ja, das ist immer geil. Immer geil, ja. Da habe ich gerade gesucht. Habe ich gerade ein Ding gesucht, wie heisst es, ein Eingang im Schiff. Habe ich gewusst, wohin. Und habe gemeint, dass es natürlich, dass es aufnimmt. Wunderschön, oder? Und ja, jetzt nehmen wir gerne mit, der, was noch unten nimmt, mit Audi City, Audi City, keine Ahnung, Mann. Ich weiß nicht, ist noch ein Programm zum Aufnehmen, also zum Ton aufnehmen. So habe ich auch mal nachgeredet und dort haben wir ein bisschen vielleicht bemerkt, irgendwie ist nicht überein gewesen, das tut mir ein bisschen leid. Ja, eine Kiste wieder mal. Dann wieder schöne Ding. Panzer, alles gefunden, ist noch geil. Und sonst, oh lala. Da habe ich auch dann wieder ein Kaputtschiff gefunden. Eben und sonst gibt es eigentlich nicht viel, habe ich eigentlich alles erklärt. Da ist ja ein Fail, man wirft auf mein Teil da weg. Egal, habe ich gleich gekriegt. Da wie passiert mir auch einen kurzen Fail. Geht da jetzt ja. Für weg. Für weg. Da bin ich schön runtergegangen und dann plötzlich hauen mir einen. Da, den habe ich nicht gesehen. Doch, der hat mich gehauen. Da, hau einfach mal drauf, man, einfach in der Wand und failen, man, ich habe eine halbe Krise gekriegt. Dann hat er sich entschlossen zum Abhauen, keine Eier gehabt, oder? Hat sie verloren. Ich glaube, da am Schiff da, wo ihn so richtig durchgenommen haben, kann auch sein. Und ja, oh, jetzt haben wir wieder meinen scheiß Stuhl gehört. Wie schön failen. Der Stuhl ist ein bisschen quietscher, oh yeah. Und sonst, eben nehme ich mit dem neuen Mikrofon auf. Ich hoffe, ihr hört mich nicht zu leislich und nicht zu laut, keine Ahnung. Perfekt wäre geil, aber ist nicht so einfach. Da habe ich ein bisschen mit ihm gespielt, ein bisschen. Und dann habe ich ihn doch mal genommen, geil. Habe ich richtig Freude gehabt, richtig Freude, man. Das 7 Tributary Man. Okay. Und wie lange geht jetzt so circa? Ja, sagen wir 2 Minuten noch. So ist der Sound heute dabei sein beim Game. Sorry, you can open. Ja, mit dem Schwert geht's leider nicht da. Hey, das ist nicht normal, man. Ich höre meinen Stuhl. Schlimm, Mann. Schlimm. Easy. Das Mikrofon ciao, genau. Und sonst, ja. Da wird ich den Wasserfall durchaufgehen dann. Ja, toll, da, komm. Pixelat, da ist der Ding, habe ich gesehen. Und dort vorne ist auch einer da. Den sehen wir dann später. Ein Angler hätte ich auch, okay, chillig. Habe ich gar nicht gesehen, braucht. Da langsam habe ich müssen fooden. Habe ich aber, glaube, nicht mehr gehabt, richtig. Das war ein bisschen scheisse gewesen. Ja, voll, und ja, bald werde ich sterben, glaube ich. In der ersten 5 bin ich abgekommen, in der ersten 6. Immerhin nicht schlechte Runde, würde man sagen. Und ja, zweite werde ich, glaub, nicht mehr dran hängen, jetzt, weil ich da. Und da habt ihr gesehen, schön von hinten, der hat ein Schwert gehabt, nicht mehr normal. Haben wir fast alles abgezogen, da bin ich schön am Abhauen, nur ein Angler. Kommt noch mehr Angelrute kommt noch. Wir angeln ist nicht mehr. Dann haut er nochmal drauf. Bam. Und dann da fliege ich noch kurz runter, ja da, wow, Mann. Und dann habe ich es versaut, ja. Easy, oder? Wäre das eigentlich sie eh schon, Leute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Peace, bis wieder mal. Schöner.